Adi, Was ist? Der Hamster ist im Käfig. Ich bin der Hamster. Ah, wir betreten jetzt den roten Teppich. Ich darf da gar nicht sein. Ist dir das bewusst? Ist es der Kölner Dom? Herzlich willkommen in Mailand. Das ist nicht so deins, ist eher Mailand. Es ist zwar das ganze Jahr schön, aber es ist eher so ein Mailand. LOL, Ja. wegen dem Monat. Ja, wegen dem Mond. Quiz, Adi Totoro. Komm mal mit. Was ist das für eine Farbe? Ich bin farbenblind. Sag doch. Hahaha, wow, oh mein Gott, Funny Joe guckt jetzt ganz viele Farben und Adi weiß es nicht, weil er farbenblind ist. Hahaha. Nee, das ist blau, Was ist das dann? Blau, Ja. Das? Gelb. Ja, okay. Ja, Du blöffst. Jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sage. Du bist nicht farbenblind. Ich verstehe gar nichts. Das ist auch Italienisch. Du checkst sofort, wer Italiener ist. Wieso? Die haben so grüne Augen. Also nicht alle, aber wenn sie grüne Augen haben, dann haben die so tiefgrüne Augen. Was sind tiefgrüne Ja, so, Augen? wo du so reinschaust. Aha. Weil sonst schaust du nicht rein. Warte mal, welche Augenfarbe ich habe. Es ist der Test. Ich bin farbenblind. Wir sind in Mailand bei den About You Awards. Ich bin nominiert mit den Elevator Boys. Es ist ein Fest und About You hat sich gedacht, komm, schenken wir den Businesspartnern Adi Totoro und Hanna einfach mal Handschellen im Zimmer. Die werden wir natürlich gebrauchen. So, dann noch einen schönen Tag und bis morgen. Ja, Wie soll ich da wieder rauskommen? Nimm einfach den Tisch mit. Wie hast du dich losgelöst? Es war sehr, sehr schwierig. Guten Morgen in Mailand. Es gibt Pizza. Und? Patrizia Gucci. And that's the way we structured the show, which might be new for you. Ich kann Monte nachmachen. Okay, zeig mal. Bruder, Bruder, Simon, ich sag ganz ehrlich, da haben wir eine andere Meinung. Bruder, Bruder, 1:1, Bruder. Warte, ganz kurze Frage. Bist du Montana Black? Ja, woher kenne ich den, Digga? Aber ich erinnere mich gerade nicht, woher ich den kenne. Ich find's so schön, wie wir hier aufgeräumt haben. Ja. Vor allem die Augenbinde. Das ist ein Tanga. Man sieht wirklich gar nichts mehr. Ich bin in Mailand. About You Awards. Ich sehe dein Gesicht und ich Das kotze. ist kein Gedicht. Das ist Rotz. Ich werde dort hageldicht. Das ist toll. Oh! Da die About You Fashion Awards extrem wichtig sind, haben uns Hanna und ich diese Opportunität nicht nehmen lassen und ein Outfit rausgesucht, in das sehr, sehr viel Zeit geflossen ist, aber vor allem Geld. Krasses Outfit. Sag mal deines. Holy shit! Da bin ich aber gespannt, ob das wer toppen kann. Nice. Ich weiß nicht, wie man die bindet. Ich habe einfach wirklich einen Knoten gemacht. Zeig mal, wie du die gebunden hast. Ich habe einfach einen Knoten gemacht. Aber viel wichtiger als das Outfit ist ein Bier. Du schaust aus wie meine Oma. Ich bin deine Oma. Ja. Ja. Wirklich. Kann ich ein Bier haben? Ja, du kannst ein Bier haben. Hier. Danke. Prost. Prost. Oh, süß. Hast du das? Aha, nice. Ja. Ja. Sehr geil. Was das? Thank you very much. Thank you. Bye. Have a nice evening. Hallo Adrian. Hi, Paulina, freut mich. Guten Tag. Hallo, Hi, Hanna. Paulina, freut mich. Hi, freut mich auch. Wir holen uns ganz bestimmt einen Drink. Nice to meet you. Have a nice evening. Du bist so drunk. Ich bin nicht drunk. Alles sagt schon wegen Hallo. Hallo. Hi. Hi. Das ist wirklich ein krasses Buffet. Da werde ich mir heute mal richtig reinessen. Die Aufführung beginnt jetzt. Was? Nee, das ist krass. Mach ich das richtig hier? Du machst es sehr gut. Geil. Du machst es sehr gut. Film einfach mit. Ich muss kurz die Elevator Boys mobilisieren. Adi, Was ist? der Hamster ist im Käfig. Ich bin der Hamster. Aha. Wir betreten jetzt den roten Teppich. Ich darf da gar nicht sein. Ist dir das bewusst? Is this the red carpet? Ja. Thank you. I need the Elevator Boys. Wow. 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 Wir sind extrem wichtig, das musst du wissen. Are you gonna win? I hope not. Oh, I don't know. I can't speak English. Oh yeah. Kein Plan, was er gemacht hat, aber ich glaube, es ist geil. The About You Award in the category Entertainment goes to Elevator Boys! Wer denn sonst? Oh. Jetzt trinken wir uns richtig einen rein. Du bist wieder Nase, du bist wieder Linsen auf meiner Nase. Schau, so filmst du. Oh, wir müssen raus. Holy shit, soll ich nochmal?